Novena zum kostbaren Blut, vierter Tag. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Kostbares Blut meines Erlösers, ich grüße dich, ehre dich und bete dich an. Zugleich bitte ich alle Engel und Heiligen, dich mit mir zu grüßen und anzubeten. Kostbares Blut, auf dich setze ich das ganze Vertrauen für mein Heil, denn dein Wert ist unendlich und deine Kraft unschätzbar. Heiliges Blut, reinige meine Seele von allen Makeln und schmücke sie mit deiner Schönheit. Kostbares Blut, ich opfere dich durch die Hände der reinsten Jungfrau Maria, der allerheiligsten Dreifaltigkeit auf und rufe Lob, Preis, Dank, Ehre und Anbetung sei dem dreieinigen Gott durch das kostbare Blut Christi. Amen. Im Namen dieses kostbaren Blutes komme ich zu dir, o Jesus, dich zu bitten, dich anzuflehen in meinem Anliegen. Wenn du auch meine Bitten zurückzuweisen scheinst, werde ich mein Flehen nicht einstellen, bis du mich erhört hast. Zu viel Gnade, zu viel Barmherzigkeit ist mir schon von deinen heiligen Wunden zugeflossen, als dass ich nicht bis zum Ende auf die Wirksamkeit deines göttlichen Blutes fest vertrauen würde. Deshalb bitte und beschwöre ich dich, o Jesus, durch die siebenmalige Vergießung deines kostbaren Blutes, durch jeden Tropfen jenes hochheiligen Kaufpreises meine Erlösung und durch die Tränen deiner unbefleckten Mutter mein Gebet zu erhören. Litanei vom kostbaren Blut Jesu Christi. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater im Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Blut Christi. Rette uns. Blut Christi, des Eingeborenen des ewigen Vaters. Rette uns. Blut Christi, des menschgewordenen Wortes. Rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Blut Christi, in der Todesangst zur Erde geronnen. Rette uns. Blut Christi, bei der Geißelung vergossen. Rette uns. Blut Christi, bei der Dornenkrönung verströmt. Rette uns. Blut Christi am Kreuze, ausgegossen. Rette uns. Blut Christi, Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Blut Christi, einzige Vergebung der Sünden. Rette uns. Blut Christi im Altarsakrament, Trank und Reinigung der Seelen. Rette uns. Blut Christi, Strom der Barmherzigkeit. Rette uns. Blut Christi, Besieger aller bösen Geister. Rette uns. Blut Christi, Starkmut der Märtyrer. Rette uns. Blut Christi, Kraft der Bekenner. Rette uns. Blut Christi, Lebensquelle der Jungfrauen. Rette uns.
Blut Christi, Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Blut Christi, Linderung der Leidenden. Rette uns. Blut Christi, Trost der Weinenden. Rette uns. Blut Christi, Hoffnung der Büßenden. Rette uns. Blut Christi, Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Blut Christi, Friede und Wonne aller Heiligen. Rette uns. Blut Christi, Unterpfand des ewigen Lebens. Rette uns. Blut Christi, Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes. Rette uns. Blut Christi, aller Herrlichkeit und Ehre überaus würdig. Rette uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Lasset uns beten, allmächtiger, ewiger Gott. Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen. So lasse uns denn, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heils verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden, so dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen. Durch Christus unseren Herrn. Amen. Amen. Vierter Tag. O Gott, merk auf meine Hilfe. Herr, eile mir zu helfen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O Haupt voll Blut und Wunden. Blut floss, als die spitzen Dornen dem Haupt Jesu zur peinvollen Krone wurden, die der wahre und ewige König, dessen Reich nicht von dieser Welt ist, in seiner Demut getragen hat. Denken wir dabei vor allem an unseren Stolz, der uns immer wieder daran hindert, Christus nachzufolgen. Und versuchen wir, als Arme im Geiste und mit reinem Herzen unser Ziel zu erreichen. Den Hochmütigen widersteht Gott, den Demütigen aber schenkt er seine Gnade. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. So Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen.
und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Auch die Via Dolorosa, der Kreuzweg, ist vom Blute Christi getränkt. Das war falsch. Wir bitten dich, Herr, komme deinen Dienern zu Hilfe, die du mit deinem kostbaren Blut erlöst hast. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.